Die Menü-Konfiguration kann man unter dem Menüpunkt Funk Bluetooth aktivieren. Danach drückt man die Taste des Testo 605i Thermohygrometers. Wenn dieser grün blinkt, ist die Kamera mit dem Gerät verbunden. Danach wählt man im Menü Externe Messgrößen Feuchte aus und die Feuchte-Werte werden in der Kamera mit passender Palette übertragen.